Ja, moin Leute! Heute gibt es wieder was auf die Ohren. Wir reden heute über eine Tattoo-Maschine der Firma Dragonhawk. Es handelt sich um die Must Racer Pro, ein kabelloser Tattoo-Pen mit einigen schönen Funktionen, die mich auch begeistert haben. Und warum das so ist, das erzähle ich euch jetzt. So, dann schauen wir uns das gute Stück mal an. Hier öffnen. Ist ja verpackt wie ein iPhone, wa? Hier aber. Zack. Ich glaube, das war's. Voila! Und da ist das schöne Stück. Wow! Boah, wie kriege ich den da raus? Okay. Wunderbar. Wow. Wie klein. Hammer. Ist da noch was drin? Ein paar Ohrringe. Was ist das hier? Ach, ein Kabel. Ich denke mal ein Ladekabel. Ja, ein Ladekabel. USB-C zu USB-C. Da brauche ich, glaube ich, einen Adapter für noch. Aber sowas hat man ja zu Hause. Kein Ding. Wieder rein damit. So. Und hier haben wir noch eine Verpackung. Ich glaube, das ist die Ladestation dafür. Machen wir auf. Ja. Ah, und noch ein Ersatzakku. Ja, korrekt. Ich habe mich schon gewundert, dass da in der anderen Verpackung keiner drin war. Zack, so wird's geladen. Geil. Also es ist ein kabelloser Tattoo-Pen mit 4,2 mm Hub. Das Gewicht beträgt 170 Gramm. Er arbeitet mit einer Frequenz von 3 bis 140 Hertz. Die Länge sind 115 mm und der Durchmesser sind 33 mm. Die Batteriekapazität beträgt 1520 mAh. Da drin arbeitet ein M-Core Pro Supermotor mit 4 bis 12 Volt, mit Arbeitszeit bis zu 5 Stunden. Die Ladedauer der Batterie beträgt ungefähr eine Stunde. Im Moment kostet die Maschine 174,95 €. So, und so sieht das Ding aus. Sehr klein, sehr schlicht, nur 3 Knöpfe hier oben. Hier oben befindet sich das Display. Angemacht wird die Maschine hier mit dem roten Knopf. Kurz halten. Dann geht sie an mit einem schönen Licht hier drumherum, das pulsiert. Man kann das sich einstellen, wie man möchte. Das passiert, indem man hier die beiden Knöpfe an den Seiten drückt. Dann wechselt die Farbe. Und ganz aus. So, gucken wir uns einmal das Display an. Ein bisschen näher ran. Ganz oben ist der Modus der Maschine, glaube ich. Entweder Voltzahl, DCV oder der Herzmodus. Das kann man hier umschalten, indem man doppelt klickt auf den roten Knopf. Dann schaltet er auf einmal auf Herz oder auf Volt. So, dann einmal darunter die Arbeitszeit der Maschine, der Akku, wie viel Prozent, dann Voltzahl oder Herzzahl, je nachdem welchen Modus man fährt. Und darunter steht noch einmal Lining und Shading. Das sind einmal die zwei Profile, die man sich hier einspeichern kann. Wenn man hier zur Seite drückt. Ich habe einmal 6 Volt, einmal 6,4. Aber ob man das für Shading oder für Lining benutzt, das kann man sich so einstellen, wie man selber möchte. Ja, darunter ist noch ein Bluetooth-Zeichen. Man kann die Maschine auch per Bluetooth mit einem Fußpedal verbinden. Das zeige ich euch gleich auch noch. Und darunter nochmal ein Zeichen, ob die Maschine läuft oder pausiert. Ja, das meiste habe ich schon erzählt. Wie gesagt, auf den roten Knopf kann man die Maschine dann starten, dass sie läuft. So laut hört sie sich an bei 6 Volt.
Ist nicht ganz leise, aber laut finde ich es auch nicht. Während die Maschine läuft, kann man mit den Seitenknöpfen die Voltzahl einstellen. Wenn die Maschine pausiert, dann kann man mit den Seitenknöpfen halt das Profil wechseln. Ne? So, einmal doppelklicken, dann wechselt die Maschine auf Herzzahl. Zum Beispiel die ganzen Cheyenne-Maschinen, die laufen alle mit Herz. Also es wird nur die Herzzahl angezeigt, anstatt Volt. Man kann sich hier, wenn man diesen Herzzahlmodus anhat, kann man das nochmal sehen, nochmal die Stärke der Maschine einstellen. Einmal von Soft, Medium und Hard, also wie sie quasi schlagen soll. Ja, sehr klein, sehr robust, es wackelt nichts. Hier kann man einmal den Nadelherausstand verstellen, natürlich. Es hat genau den richtigen Widerstand, finde ich, wie sich das hier verstellt. Da kann man aus Versehen halt nichts verstellen, wenn man da irgendwas macht. Ich drehe das mal auf und zeige euch, wo der Akku sich befindet. Der ist nämlich hier. Das ist der Akku. So holt man ihn raus. Es gibt noch einen Ersatzakku natürlich. Aber so sieht das Ganze aus. Das System habe ich auch noch nicht gesehen. Normalerweise ist der Akku ja mal hinten dran. Aber das ist ganz gut gelöst. Weil ich glaube, so spart man sich auch das Gewicht und die Länge der Maschine. Zu den Akkus bekommt man noch mal diesen Adapter hier, nicht Adapter, sondern Ladestation. Das funktioniert ganz einfach. Hier kommt ein USB-C-Kabel rein, an Strom angeschlossen. Dann steht das Teil da. Wenn der Akku leer ist, tust du den einfach rein und dann fängt das hier an, rot zu leuchten, solange der lädt. Wenn der Akku vollgeladen ist, dann leuchtet dieses Licht hier schön blau und gibt bekannt halt, dass der Akku vollgeladen ist. Es ist auch wirklich super schnell. Ich habe die Maschine schon wirklich oft benutzt und ich glaube, ich habe die noch nie leer gearbeitet. Also der Akku hat immer eine ganze Sitzung gehalten. Ja, und für die nächste Sitzung benutze ich halt den anderen Akku und den lade ich dann wieder auf. Ne? Also das hat man keine Probleme, dass der Akku irgendwie während der Sitzung leer geht. Er hält auch wohl über die 5 Stunden, die angegeben sind. Hier nochmal, wenn man den Akku wieder anschließt, muss man darauf achten, dass die Pfeile hier zueinander zeigen und nicht irgendwie so, sondern wirklich so soll es auch richtig sein. Man kann auch das Teil hier abmachen. Wieso überhaupt, weiß ich nicht. Also das ist quasi das Herzstück der Maschine, also nicht der Motor, sondern dieses Bedienelement. Ich weiß nicht, ob vielleicht, wenn man die Maschine runterfällt, das Display vielleicht kaputt geht oder überhaupt das ganze Teil hier Schrott geht, dass man sich das nochmal austauschen lassen kann, nochmal nachkaufen kann. Finde ich super, ne, dass man das machen kann. Ansonsten, wenn das passieren würde, wenn die Knöpfe im Arsch kaputt wären oder das Display kaputt gehen würde, dann müsste man sich halt eine komplett neue Maschine bestellen. Und so kann man sich das wahrscheinlich auch nochmal nachkaufen. Finde ich voll gut von Dragonhawk. Ja, eine sehr schöne Maschine, liegt gut in der Hand, ist nicht zu leicht. Die wiegt jetzt, wie viel war das nochmal? 170 Gramm, das ist ja gar nichts. Ne? Ja. Ich glaube, alles, was unter 200 ist eher leicht. Über 200 geht schon wieder in die andere Richtung. Ich kann mich selber auch noch nicht entscheiden, ob mir jetzt das Leichte besser gefällt oder das Schwere. Ich glaube, schwere Maschinen mag ich lieber, wenn ich fette Lines ziehe, weil ich dann nicht so feste drücken muss. Leichte Maschinen bevorzuge ich lieber, wenn ich schattiere, weil dann spüre ich die Nadeln besser, wie die Nadel in die Haut kommt und so weiter. Ja, und das ist halt so ein Leichtgewicht. Ne? Aber finde ich super mit dem Display. Ich kann die Maschine gleich mal einpacken und euch zeigen, wie ich die immer einpacke. Ich mache das nämlich immer mit Clipcoat-Folie. Und dann ist die komplett umhüllt und dann ist die
Folie hier ab und dann kann ich genau von oben gucken immer, ne, nicht, dass ich aus Versehen was verstellt habe oder so. Man sieht schön das Display, nichts ist verdeckt. Das ist auch super, ein richtiger Pluspunkt von mir auch. Ja, schauen wir mal, packen wir die Maschine mal ein, wa? So, da zeige ich euch jetzt mal, wie ich die Maschinen einpacke. Bei der ist das super leicht. Also normale Pipcott-Folie. Natürlich, wenn man es zeigen möchte, dann klappt es nicht. Ne? So, einmal so durch. Dann ziehe ich hier einmal dran. Ja. Da kommt ein bisschen Tape hier drum herum. Damit die Folie auch nicht runterrutscht. So, hier knicke ich das immer um. Dann ist das später für mich leichter, das wieder abzumachen. Dann kommt noch ein bisschen Grip Tape dazu. So, ich halte das immer so fest, dann packe ich das hier mal mit dem Finger. Ziehe stramm und einmal um die Maschine herum. So, schneide ich das hier ab. So, dann mache ich die Maschine an und da seht ihr immer schön das Display. Ne, auch wenn die Folie komplett schwarz ist, undurchsichtig, da kann man immer da schön reingucken, sehen, mit wie viel Volt man die Maschine laufen lässt. Perfekt, oder? Die Nadelstärke kann man auch super verstellen. Einfach, ich ziehe das immer ein bisschen runter hier und dann kann ich das immer ein bisschen drehen. So, nach links, rechts. Ne? Und ich habe die Maschine komplett einmal in eins eingepackt. Da sind keine Zwischenräume, da kann nichts reinlaufen. Das ist wunderbar so. Ja, so packe ich die mal ein. So, dann haben wir einmal das Fußpedal noch dazu. Wir verbinden das Ganze mal. Mal die Maschine starten, Fußpedal starten und ich glaube, die verbinden sich von alleine. Ja, Licht grün und Maschine läuft. Man hat hier noch zwei verschiedene Modi. Dass die Maschine nur dann läuft, wenn man den Fuß auch drauf hat. Wenn man loslässt, dann geht die aus. Oder, was ich bevorzuge, einmal anmachen, die Maschine läuft. Warum ich so ein Fußpedal empfehle, das erzähle ich euch jetzt. So. Also als erstes, warum ich so ein Fußpedal empfehle, ist einfach, um Unfällen aus dem Weg zu gehen. Ich habe schon mal meine Maschine so an der Kante vom Tisch hingelegt und dann bin ich mit meinem Arm an die Nadel gekommen, weil die Nadel noch da rausgeguckt hat. Die Maschine lief, ich habe mich selber tätowiert. Würde ich die Maschine ausmachen, dann wird das gar nicht passieren. Mit so einem Fußpedal ist es einfach für mich auch bequemer, die Maschine zu kontrollieren. Wenn ich die mal ablegen möchte, muss ich halt immer diesen Griff machen. Ja, immer diesen Griff anmachen, ausmachen. Ja? Und mit dem Fußpedal mache ich das Ganze mit dem Fuß. Meistens habe ich das Fußpedal auch in meiner Fußnähe, sodass das Ganze einfach viel schneller geht. Was noch wichtiger ist, wieso ich sowas empfehle, ist, wenn ich meine Farbkäppchen, irgendwann, wenn du schon eine längere Sitzung hattest, werden die Farbkäppchen ja immer leerer und dann hast du noch ein bisschen Farbe da drin. Wenn du dann mit der laufenden Maschine in die Farbe, in das Farbkäppchen eindippst, dann läufst du immer Gefahr, dass du mit der Nadel auf den Boden kommst. Ja, da muss man immer höllisch aufpassen oder halt das Farbkäppchen nachfüllen.
damit das nicht passiert. Wenn du die nachfüllen möchtest, dann musst du natürlich Handschuhe ausziehen, Farbe eintippen, einfüllen, neue Handschuhe und so weiter. Du musst halt unterbrechen. Wenn du aber mit dem Gaspedal arbeitest, mit dem Fußpedal, und da nur noch wenig Farbe drin ist, dann mache ich die kurz aus, dippe in die Farbe, mache die an, aus, dippe nochmal in die Farbe und dann wird die Farbe quasi eingezogen. Ja? Und dann laufe ich halt nicht Gefahr, dass ich mit der Nadel auf den Boden von dem Farbkäppchen komme. Also wie gesagt, ausmachen, eintippen, die Nadel ist ja drin und dann laufen lassen, dann ist da wieder Farbe drin. Ohne Fußpedal musst du immer ausmachen, anmachen und das ist mir zu umständlich. Mit dem Fußpedal geht das alles viel schneller. Ne? Und das ist so halt für mich so ein Vorteil, so ein Pluspunkt für das Fußpedal, dass ich das wirklich nicht missen möchte. Ne? Mir geht einfach diese Bewegung, einfach das hier auf den Sack. Ja? Ich bin sehr bequem. Alles, was hier das Arbeiten leichter macht, benutze es. Ganz einfach. Also für mich ist ein Fußpedal wirklich ein Muss. Es gibt da Leute draußen, die euch erzählen, dass ein Fußpedal schlecht für den Rücken ist. Das ist totaler Bullshit. Ja? Klar, wenn du die ganze Zeit deinen Fuß auf dem Fußpedal hältst und irgendwie eine komische Haltung hast, dann natürlich geht das irgendwann auf den Rücken. Aber durch diesen Modus, dass du das anmachst, schiebst du den zur Seite und dann kannst du dich so hinsetzen, wie du möchtest. Du kannst deine Füße da, deine Beine da hinstellen, wo du möchtest. Ne? Und dann wieder einmal draufdrücken, ist alles wieder cool. Du musst nicht die ganze Zeit den Fuß da drauf halten. Ja? Also dieses Mythos, Fußpedal geht auf den Rücken, das ist schon lange nicht mehr. So, was sind die Vorteile und Nachteile dieser Maschine? Nachteile gibt es einfach keine. Sie erfüllt alles, was eine Tätowiermaschine erfüllen sollte. Sie ist von der Qualität einfach super gebaut. Sie ist nicht zu schwer, sie ist nicht zu leicht, sie liegt gut in der Hand. Wie sie gebaut ist, ist einfach wunderbar. Ne? Sehr schlicht, das Display oben, wie gesagt, das ist die beste Idee ever. Ich finde das nicht gut, wenn die hier an der Seite sind, weil wenn man mit undurchsichtiger Folie das einpackt, dann sieht man einfach das Display nicht. Auch, dass die Knöpfe hier rausgucken, finde ich wunderbar. Man fühlt sie einfach. Ne? Manche haben so flache Knöpfe. Das ist scheiße, weil wenn die eingepackt sind, dann findest du die Knöpfe einfach nicht. Dieser Griff hier ist auch breit genug. Das ist auch super, weil wenn man das mit diesem Grip Tape nochmal einpackt, dann hat man einfach Platz für das Tape. Manche Griffe sind einfach nur so klein, da muss man das Tape hier umknicken, damit man da überhaupt was drauf machen kann, weil sonst vermittelst du den Teil mit dem und dann kannst du das nicht mehr richtig drehen. Ne, also wie die Maschine gebaut ist, ist einfach wunderbar. Auch mit dem Akku, dass er hier versteckt ist, hier vorne. Ne? Hammer. Ne? Sonst wäre hier noch mal drauf, das Ganze wäre noch, weiß nicht, von der Balance noch mal anders und viel länger, größer. Das ist einfach ein Meisterstück. Und die Power der Maschine, sie ist nicht zu stark, sie ist einfach perfekt so wie sie ist. Die kannst du für dickere Linien auch benutzen, auch für größere Magnums. Ich arbeite auch mit 23er Magnums, da hat die Maschine keine Probleme. Sie ist auch leicht genug für sehr feine Arbeiten, also für sehr kleine Nadeln wie eine 3er Roundliner. Ein Allrounder, die kann alles. Ne? Also ich kann diese Maschine wirklich jedem empfehlen. Für diesen Preis bekommt man wirklich viel, was andere Maschinen gar nicht bieten. Ja? Also schnappt zu, die kann ich euch nur empfehlen. Das ist jetzt eine meiner Favoriten, gestern noch benutzt. Ja, eine super Maschine. Bin jetzt ein bisschen spät mit dem Review. Ich glaube, inzwischen gibt es noch ein neues Modell
mit einem anderen, wie heißt das, Rahmen hier, also das Gerüst hier drumherum, das sieht nochmal anders aus, ein bisschen futuristischer und so weiter. Ich weiß nicht, ob die auch von den Funktionen anders ist oder so. Aber die hier, Master Racer Pro, super Maschine, kauft euch die. Ich bedanke mich nochmal fürs Zuschauen, Leute. Ich bedanke mich bei jedem von euch, der den Kanal abonniert. Ihr helft mir damit weiter. Ihr seid der Grund, warum ich das weitermache. Ihr motiviert mich. Ich danke euch für alle Kommentare, die ihr schreibt. Ich versuche auch immer hier alles zu beantworten. Manchmal dauert es ein paar Tage, bis ich antworte, aber ich versuche wirklich jeden Kommentar zu beantworten. Also auch für die Zuschauer, die neu sind, bitte abonniert meinen Kanal. Ich versuche noch viel mehr Content zu machen. Es kommt auch bald ein Video, wo ich meine Grautöne euch einmal vorstelle, wie ich die mache, warum ich die so benutze. Also halt die Ohren steif und bis bald.